Ich werde jetzt mal in die Fahrradwerkstatt fahren und das abklären lassen mit dem Geräusch und hoffe, dass da nicht irgendwie großartig was repariert werden muss. Deswegen, bei den zwischendurch ein Endlager nachziehen oder sonst irgendwas machen. Ich bin jetzt auf dem Weg zum nächsten Fahrradhändler und hoffe, dass die mir da schnell weiterhelfen können, weil ich das jetzt repariert haben möchte. So, bei dem Fahrradhändler, bei dem bin ich eigentlich immer. Der konnte mir jetzt schon mehr helfen. Vermutlich, also es ist jetzt auch weg. Ich hoffe, das bleibt auch dabei. War bloß die Kurbel nicht richtig angezogen. Die Schrauben mussten nachgezogen werden. Ja, ich hoffe, das bleibt jetzt so. Und düse dann mal wieder zurück nach Hause.